Trotz Null Grad muss Draco ins Wasser. Tja, so ist er halt. Gut, dass ich ein vorherser Mandelauszug habe. Ich gehe dann schon mal vor. Oh, das ist schon alles so interessant hier. Draco, komm. Draco, komm hier. Ja, fein, prima. Ja, fein, prima. Ah, haben wir wieder ihre 5 Minuten drin. Oh, ist das? Oh, ist das? Komm. Oh, ist das? Oh, ist das? Kommt. Komm hier. Fein. Prima. Lissi, komm. Lissi. Draco hat Spaß. Draco. Will sie nicht spielen. Lissi, Lissi hier. Henner hat es wieder zu wild gemacht, ihr Eumels. Na ja, wenn ich nicht mehr spielen darf, dann zerkaue ich einfach einen Ast. So. Und tschüss, ich raste dann mal mit meinem Ast weg. Super. Komm. Ich fress dann mal ein bisschen Erde. Yippie. Hier, also. Wie. Okay. Wie.